Heute ist der Tag, an dem ich für den Dienst der Seelen geweiht wurde. Ich feiere diesen Tag mit aller Liebe und weihe mich neuerdings meinem Gott. Es ist ein Zitat von Franz von Sales. Heute ist mein 24. Jahrestag meiner Priesterweihe und heute gehe ich in das Jubiläumsjahr meiner Ordination. Ich danke Gott, meiner Familie und all meinen Freunden, Gratulanten, Wohltäter und all denen, die mir geholfen haben, als Priester im Weinberg der Barmherzigkeit und Liebe Gottes zu bleiben. Ich erinnere mich an alle in meinen Gebeten und bitte Sie demütig, mich in Ihren wertvollen Gebeten zu behalten. Beginnen wir unseren Gottesdienst. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch und mit deinem Geist. Liebe Schwestern, liebe Brüder, ich möchte Sie alle an diesem festlichen Tag willkommen heißen. Sie alle, die Sie mich in den vergangenen 24 Jahren auf die eine oder andere Weise in meinem priesterlichen Dienst begleitet haben. Ich begrüße die große Anzahl der Verwandten, der Freunde von nah und fern. Wir waren in unserer Familie 8 Geschwister, 5 Brüder und 3 Schwestern. Sie sind uns aber in dieser Stunde zutiefst im Gebet verbunden, in Kerala, in Indien. Besonders denke ich an meine verstorbenen Eltern, denen ich neben unendlich viel Liebe meinen Glauben verdanke. Liebe Schwestern, liebe Brüder, lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Wir sind in Eucharistie. Eucharistie heißt Dank sagen. Wir alle haben Grund, immer wieder Dank zu sagen für seine helfende Nähe, die er uns in seinem Namen geoffenbart hat. Ich bin Jahwe, der ich bin da, der für euch da ist. So hat er zu Mose im brennenden Dornbusch gesprochen. In Jesus Christus hat dieses Versprechen Gottes menschliche Gestalt angenommen. Jesus Christus ist der Gott, der mit uns geht im Leben und im Sterben und der uns gleich in der Eucharistie zum Brot des Lebens werden will. Ich finde es eine wunderbare Aufgabe, Priester zu sein, Menschen begleiten zu dürfen in den Hochzeiten und an den Tiefpunkten, in leidvollen Zeiten und in frohen Stunden. Vor allem ihnen immer wieder die ermutigende Botschaft von Gott zu sagen, von dem Gott, der an unserem Leben Anteil nimmt, der mitgeht, auch unsere Umwege, der in Jesus gekommen ist, zu suchen, was verloren war und zu heilen, was verwundet ist und dem kein Mensch, kein einziger egal und gleichgültig ist. Liebe Schwestern, liebe Brüder, ja, es ist eine wunderbare Aufgabe, Priester zu sein und eine notwendige, weil Notwendende den Menschen in der persönlichen Begegnung, im Wort, in den Sakramenten sagen und zeigen zu dürfen. Gott interessiert sich für dich, für dein Schicksal, für dein Leben. Ihm bist du unendlich wertvoll, kostbar und wichtig. Er ist für dich da. Er ist, wie es in einem Psalm heißt, dein Licht und dein Heil. Er ist die Kraft deines Lebens. Papst Franziskus sagt das so: Alle haben das Recht, das Evangelium zu empfangen. Die Christen haben die Pflicht, es ausnahmslos allen zu verkünden. Ich bitte euch, liebe Schwestern, liebe Brüder, bei unserem Herrn Jesus Christus und bei der Liebe des Heiligen Geistes, steht mir bei im Kampfe durch eure Fürbitte bei Gott. Das ist
von Römer Kapitel 15, 30. Ich verdanke vielen Menschen, vielen, die mich begleitet, getragen und auch manchmal ertragen haben. Was aber das Leben eines Priesters im Letzten hält und trägt, das ist die ständig neue Erfahrung der barmherzigen Liebe Gottes. Mein Leben war ein einziger Triumph der Gnade Gottes über meinen Undank. Gedenkend, helft mir danken. Im Bewusstsein unserer menschlichen Schwachheit und im Bewusstsein, dass wir Gott und vielen Menschen immer wieder manches schuldig geblieben sind und einander verletzt haben, wollen wir jetzt Jesus und einander um Vergebung bitten. Herr Jesus Christus, du bist immer mit uns auf dem Weg. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Herr Jesus Christus, du hast gesagt, wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind, da bin ich mitten unter ihnen. Christe eleison. Christe eleison. Herr Jesus Christus, du schenkst uns immer wieder neu deine Versöhnung und deinen Frieden. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Es erbarme sich unser, der gute, der barmherzige Gott. Er verzeihe uns alles, was uns von ihm, was uns voneinander trennt, und lass uns jetzt mit versöhnten, mit frohem Herzen diesen Gottesdienst feiern. Amen. Lasst uns beten. Gott und Vater, du hast mich dazu berufen, am ewigen Priestertum Jesu Christi teilzuhaben und hast mich aus reiner Gnade zum Diener deiner Kirche bestimmt. Mach mich zu einem eifrigen und gütigen Verkünder der frohen Botschaft und zu einem treuen Ausspender deiner Geheimnisse. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lesung aus dem 2. Brief des Apostel Paulus an die Korinther. Brüder und Schwestern, Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Ich danke meinem Gott jederzeit euretwegen für die Gnade Gottes, die euch in Christus Jesus geschenkt wurde, dass ihr an allem reich geworden seid in ihm, an aller Rede und aller Erkenntnis. Denn das Zeugnis über Christus wurde bei euch gefestigt, sodass euch keine Gnadengabe fehlt, während ihr auf die Offenbarung unseres Herrn Jesus Christus wartet. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Halleluja, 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 Halleluja. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. Bei dem Kreuz Jesu standen seine Mutter und die Schwester seiner Mutter Maria, die Frau des Klopas, und Maria von Magdala. Als Jesus seine Mutter sah und bei ihr den Jünger, den er liebte, sagte er zu seiner Mutter: Frau, siehe dein Sohn. Dann sagte er zu dem Jünger: siehe deine Mutter. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Evangelium, frohe Botschaft unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Herr, durch dein Evangelium nimm hinweg unsere Sünden. Lasst uns Fürbitte halten. Herr Jesus Christus,
Du begleitest uns auf unserem Weg durch die Zeit. Voll Vertrauen rufen wir zu dir. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Für alle, die an ein Leben im besonderen Dienst der Kirche denken, entfache in ihnen die Sehnsucht nach dir. Schenke ihnen Wegbegleiter und Wegbegleiterinnen, die sie stärken und schützen, und lass sie Klarheit in ihrer Berufung finden. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Für alle Priester, die in diesen Tagen den 24. Jahrestag ihrer Weihe begehen, dass sie auch weiterhin in Gesundheit und mit Freude und Zuversicht ihren Dienst an den Menschen tun können. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Für alle, die alleingelassen und einsam sind oder von Sorgen und Krankheit niedergedrückt sind, um Menschen, die ihnen beistehen und helfen können. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Für unsere Verstorbenen, um die wir trauern und an die wir heute besonders denken. Heute besonders denke ich meine verstorbenen Eltern. Um die Auferstehung, um das ewige Leben mit dir in der Herrlichkeit des Vaters. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Herr Jesus Christus, durch deine Auferstehung hast du uns gezeigt, dass du immer mit uns auf dem Weg bist. Dich loben wir mit dem Vater im Heiligen Geist, heute und alle Tage in Ewigkeit. Amen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns das Brot, die Frucht der Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns das Brot des Lebens werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser Gott. Wie das Wasser sich mit dem Wein verbindet. Zum heiligen Zeichen, so lasse uns dieser Kelch teilhaben an der Gottheit Christi, der unsere Menschennatur angenommen hat. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns den Wein, die Frucht des Weinstocks und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns der Kelch des Heiles werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser Gott. Wir kommen zu dir mit reumütigem Herzen und mit demütigem Sinn. Nimm uns an und gib, dass unser Opfer dir gefalle. Herr, wasche ab meine Schuld, von meinen Sünden mach mich rein. Betet, Brüder und Schwestern, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefalle. Der Herr nehme das Opfer an aus deinen Händen zum Lob und Ruhm seines Namens, zum Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Lasset uns beten. Herr unser Gott, voll Dankbarkeit bringen wir das Opfer des Lobes dar. Stärke mich, den du ohne eigenes Verdienst zum Priestertum berufen hast, und mehre in der Kirche die Zahl deiner Diener. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott.
das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und deine Größe zu preisen. Du bedarfst nicht unseres Lobes, es ist ein Geschenk deiner Gnade, dass wir dir danken. Unser Lobpreis kann deine Größe nicht mehren, doch uns bringt er Segen und Heil durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn rühmen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig, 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 Gott, Herr aller Mächte und Gewalten, erfüllt sind Himmel und Erde von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hoch gelobt sei, der da kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen den Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünde. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen, dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Erzbischof Ludwig, Weihbischof Herwig und allen Bischöfen, unseren Priestern, Diakonen und Ordensleuten und mit allen Frauen und Männern, die zum Dienst in der Kirche bereit und bestellt sind. Gedenke unserer Schwestern und Brüder, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria,
mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln, unseren Namenspatronen und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Dem Wort unseres Herrn und Erlösers gehorsam und getreu seiner göttlichen Weisung wagen wir zu sprechen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Als Christus geboren wurde, verkündeten Engel den Frieden auf Erden. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, starker Gott, Friedensfürst, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Das Sakrament des Leibes und Blutes Christi schenke uns das ewige Leben. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, gib uns deinen Frieden. Herr Jesus Christus, Sohn des lebendigen Gottes, dem Willen des Vaters gehorsam, hast du im Heiligen Geist durch deinen Tod der Welt das Leben geschenkt. Erlöse mich durch deinen Leib und dein Blut von allem Sünden, von allem Bösen. Hilf mir, dass ich deine Gebote treu erfülle und lass nicht zu, dass ich jemals von dir getrennt werde. Seht Jesus Christus, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Selig, die zum Hochzeitsmahl des Lammes geladen sind. Der Leib und Blut Christi schenke mir ewiges Leben.
Der Kelch des Segens, über den wir den Segen sprechen, ist Teilhabe am Blut Christi. Und das Brot, das wir brechen, ist Teilhabe am Leib Christi. Lasset uns beten. Herr, zur Ehre deines Namens habe ich am Jahrestag meiner Priesterweihe freudig das Geheimnis des Glaubens gefeiert. Gib mir die Gnade, dass mein Leben dem entspricht, was ich am Altar verkünde und tue. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Der Herr segne uns und behüte uns. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über uns und sei uns gnädig. Der Herr wende uns sein Angesicht zu und schenke uns seinen Frieden. Dazu segne uns der barmherzige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. സ്തുതി സ്തുതി എൻ മനമേ, സ്തുതികളിൽ ഉന്നതനെ, നാഥൻ നാൾ തോറും ചെയ്ത നന്മകളോർത്ത് പാടുക നീ എന്നും മനമേ, പാടുക നീ എന്നും മനമേ. അമ്മയെപ്പോലെ താതൻ താലോലിച്ചണച്ചിടുന്നു, അമ്മയെപ്പോലെ താതൻ താലോലിച്ചണച്ചിടുന്നു, സമാധാനമായി കിടന്നുറങ്ങാൻ തൻ്റെ മാർവിൽ ദിനം ദിനമായി, തൻ്റെ മാർവിൽ ദിനം ദിനമായി. സ്തുതി സ്തുതി എൻ മനമേ, സ്തുതികളിൽ ഉന്നതനെ, നാഥൻ നാൾ തോറും ചെയ്ത നന്മകളോർത്ത് പാടുക നീ എന്നും മനമേ, പാടുക നീ എന്നും മനമേ. കഷ്ടങ്ങളേറിടിലും എനിക്കേറ്റമടുത്ത തുണയാ, കഷ്ടങ്ങളേറിടിലും എനിക്കേറ്റമടുത്ത തുണയാ, ഘോരവൈരിൻ നടുവിലവൻ മേശ നമുക്കൊരുക്കുമല്ലോ, മേശ നമുക്കൊരുക്കുമല്ലോ. സ്തുതി സ്തുതി എൻ മനമേ, സ്തുതികളിൽ ഉന്നതനെ, നാഥൻ നാൾ തോറും ചെയ്ത നന്മകളോർത്ത് പാടുക നീ എന്നും മനമേ, പാടുക നീ എന്നും മനമേ. ഭാരത്താൽ വലഞ്ഞിടിലും തീരരോഗത്താൽ അലഞ്ഞിടിലും, ഭാരത്താൽ വലഞ്ഞിടിലും തീരരോഗത്താൽ അലഞ്ഞിടിലും, പിണർന്നിടുമൊരടിപ്പിണരാ തന്നിടും നീ രോഗസൗഖ്യം, തന്നിടും നീ രോഗസൗഖ്യം. സ്തുതി സ്തുതി എൻ മനമേ, സ്തുതികളിൽ ഉന്നതനെ, നാഥൻ നാൾ തോറും ചെയ്ത നന്മകളോർത്ത് പാടുക നീ എന്നും മനമേ,
പാടുക നീ എന്നും മനമേ.